Ihr wollt wohl sehen, wie Bali wahre Wunder mit gefolgt. Ja? Ja. Und verkauft edle Schmuckstücke. Stahldolch. Also, da brauch ich Eisen dafür. Seltene Schmuckstücke und die schönsten. Was führt euch heute zu Balimund? Eine Reparatur? Wollt ihr etwas kaufen? Verkaufen, ich möcht verkaufen. Lasst euch mal wieder blicken. Braucht doch gar nix. Ihr seid immer willkommen. Sind Edelsteine. Was sagt er dann? Überladen. 432, oh Gott. Bumm, ich schlepp mich um mich. Händler, wir haben einen Händler gehabt. Edelsteine, Tränke, Wo ist der Händler? exotische Zutaten. Hier bekommt ihr Schmuckstücke, wie nur die legendären argonischen Handwerker sie herstellen. Dauert grad ein bissel. Das war die Brauerei. Wer ist da? Eure Augen gefallen mir nicht. In ihnen liegt ein schlimmes Verlangen. Schnauze. Willkommen im Verpfändeten Pfifferling. Was kann ich? Einprägsam, nicht wahr? In meiner Jugend war ich Fischer. Ich hatte ein wunderschönes Boot, die kräftige Krabbe. Aber man wird ja leider nicht jünger. Ich hab den Kahn schließlich verkauft und den Fischladen hier eröffnet. War früher ein Pfandhaus. Der Name gefiel mir irgendwie, da hab ich ihn beibehalten. Und so das Gold für ein neues Schild gespart. Es wäre klüger gewesen, wenn ich das Boot behalten hätte. Es war ein großer Fehler, in diese Stadt zu ziehen. Die richtige Frage wäre: Was stimmt denn mit Rifton? Die Stadt ist korrupt. Durch und durch. Alle sind nur mit sich selbst beschäftigt. Und damit, möglichst viel Profit aus dem Leid anderer zu schlagen. Die Obrigkeit? Sagt mal, hört ihr mir eigentlich zu? Die sind doch alle korrupt. Alle. Ohne Ausnahme. In dieser Stadt kommt man nur weiter, wenn man nicht aufmuckt und die richtigen Leute schmiert. Ja, Rattenfänger, das kenn ich schon. Bis zum nächsten Mal. Ja gut, aber eigentlich wollt ich wissen, ob du Geld hast. Mein Mann Bersi bringt mich noch ins Grab. Er sorgt sich zu sehr um Rifton und kümmert sich nicht genug um sich. Ich habe allerlei interessante Artikel in meinem Sortiment. Habt ihr euch schon umgesehen? Also, warte mal. Der hat doch gar nicht aufgehört. Die machen doch erst um 10 Uhr auf, oder? Kann das sein? Wie schaut denn aus? Willkommen im Verpfänd... Werft einen Blick drauf. Pass auf, grad mal. Ja, wie schaut denn aus? Oh, ein bisschen hiervon, ein bisschen davon. Ich könnt ein paar Brotzeit anbieten. Weiters. Was hat denn er? Eisenbahn? Wobei, die klau ma zusammen. Bis zum nächsten Mal. Schwarzdorn. Das hat der Marvin. Da sollt ich auch noch reinschauen. Wer denn da drin? Ach so, der Bienenstich. Kauft Rüstung und rettet euer Leben. Die Arbeit in der Fischerei von Ja, haben denn die einen Alchemisten? Sie bringt etwas Geld in meine Taschen. Schaut nix aus. Ich glaube so langsam, es war ein Fehler, die Gram-Feste zu verlassen. Oder warte mal. Man könnt ja noch. Rein dafür. Tränke, exotische Zutaten. Hier bekommt ihr sie. Feuerholz. Kauf und Verkauf edler Schmuckstücke. Dann hau ich noch die Stolbahn weg. Ihr seid neu in der Stadt, was? Ganz sicher zum Angeln hier. Schützt euch richtig. Wir angeln nick. Wir klopfen Holz. Schmuckstücke, wie nur die legendären argonischen Handwerker sie herstellen können. Es gibt nichts Schöneres, als im Honrichsee zu angeln. Ihr solltet es einmal versuchen. Gibt's eigentlich nur Pfeile, ja? Quecksilberbahn. Hier bekommt ihr sie. Sag mal, wo ist denn der Balimund? Jetzt muss ich da suchen, gell? Kauf und Verkauf edler Schmuckstücke. Balimund, was tut er da erinnert? Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt. Wahre Wunder, doch nicht schön. Lasst euch mal wieder blicken. Ihr seid immer willkommen. Man übertreibt das schön. Geh lieber. Der hat mir ein bissel zu schräg. Ja, ich tu jetzt. Wobei, hau's weg. Vielleicht das Gewicht ersparen. Hier gibt es schönsten Schmuck. Bienenstich. Der Marvin. Der da drüben, oder wie? Sauft der grad. Haben wir gleich. So, man sieht doch, hä? Ist die stoned? Schaut so aus. Die ist immer stoned. Schützt euch richtig. Kauft Rüstung von Greta. Pass auf. Der Marvin daheim. Mir ist zu angekommen, der ist da erinnert. Drum oder drunt? Drunten. Nein, ist er nicht. Marvin, ach so, sie doch. Mehr nicht, oder wie? Ihr also habt Gut Goldenglanz niedergebrannt. Habt ihr auch nur die leiseste Ahnung, was mich die Nummer kosten wird, die ihr da veranstaltet habt? Ich bin überrascht, dass ihr euch überhaupt hier blicken lasst. Verzeiht mir, Lady Marvin. Babe, tut mir nicht leid. Wir führen diese Unterredung nur, weil Brynjolf versichert hat, ihr würdet nicht noch einen Auftrag vermasseln. Er behauptet, ihr hättet ein besonderes Talent für euer Metier. Offen gestanden habe ich daran meine Zweifel. Ich bin der Beste, genau. Den möchte ich hören. Ist das Selbstvertrauen, was ich da höre? Oder Arroganz? Beides. Seltsam, wie häufig die beiden miteinander verwechselt werden. Ihr müsst wissen, es ist schon lange her, dass Brynjolf mir jemanden geschickt hat, auf den ich mich verlassen kann. Ob ich an die Gilde glaube? Ich glaube an niemanden. Mich interessieren nur Ursache und Wirkung. Ob die Aufgabe erledigt wurde und ob sie korrekt erledigt wurde. Da gibt es keine Grauzone. Auf die Wirkung kannst dich bei mir verlassen. Das hoffe ich. Das ist eine wichtige Aufgabe. Ich habe einen Konkurrenten, die Honigbräu-Brauerei, und die will ich aus dem Geschäft drängen. Mich interessiert außerdem, wie sie ihre Fertigung so schnell auf die Beine stellen konnten. Geht zur beflaggten Mähre in Weißlauf und sucht nach Mallus Maccius. Von ihm erfahrt ihr alle weiteren Details. Die Schwarzdorn-Familie war schon immer ein Verbündeter der Gilde. Das passt bestens zu unseren guten Beziehungen zum Kaiserreich und in Himmelsrand. Solltet ihr nicht auf dem Weg nach Weißlauf sein? Was soll das heißen? Die drängt mich dazu. Da war doch irgendwo eine Treppe. Da war's. Uthgerd, wie schaut's denn aus? Wohin gehen wir? Säuft in der Bar? Auch nicht. Ja gut. Die kommt schon. Fräulein Uthgerd. Auf und davon, oder wie? Zu Besuch in Rifton? Nein. Im Tempel von Mara sind alle willkommen. Die Arbeit in der Fischerei von Rifton ist hart. Isran. Sie bringt etwas Geld in meine Taschen. Wart emal. Da gibt es keinen Zweifel. Die Diebesgilde ist zurück und hält Rifton fest in ihrer Hand. Eben. Wart, warum? Weil ich do bin. Kauf und Verkauf. Aha, do is. Lasst mich raten, jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. Die Dame mit dem tiefen Wasser, wo war die? Einer der Wachen will gesehen haben, wie ein Magier wie aus dem Nichts aufgetaucht ist. Als Dame geht er nicht durch. Er sagte, es sei ein Psijic-Mönch gewesen. Es gehört jetzt euch. Ich werde es nicht zurücknehmen. Niemals. Ich warte. Nein. Bis zum nächsten Mal. Sie war's. Die Echsendame. Es ist unsere liebste Begleitung. Ich denke nicht, dass ich euch das sagen sollte. Ich meine, die könnten mich umbringen. Gut, die Frau kann di aa umbringen. Gut, gut, ich sage es euch. Ich bekomme mein Skooma von Zarkis Idren. Er hat sich drüben im Lagerhaus von Rifton eingerichtet. Aber da werdet ihr nicht reinkommen. Seit Kriegsbeginn haben die das Lagerhaus verbarrikadiert. Ich habe gehört, wie Boli gesagt hat, dass nur der Jarl den Schlüssel zum Lagerhaus hat. Wenn ich mich dort mit Zarkis treffe, erwartet er mich normalerweise draußen mit seiner Leibwache. Ohne dieses Skooma wäre ich längst auf meinem Weg raus aus dieser furchtbaren Stadt. Mein ganzes Gold, alles weg. Jetzt muss ich wieder ganz von vorn anfangen. Ich werde nie wieder Skooma zu mir nehmen. Gut, die Frau, das kenn ich. Ihr wart sehr freundlich. Ich danke euch. Mit dem Plattesei. Schwimmt in tiefem Wasser. In der Fischerei von Rifton. Früher war ich auch ein Abenteurer, aber dann habe ich Die Kaiserlichen glauben, dass wir gesetzlose Bestien sind. Du, sag mal, bist du ein bisschen lästig, ha? Dabei bin ich das personifizierte Gegenbeispiel. Der Quacksalber. Ja? Du, wart einmal. Steig ich jetzt mal auf. Ja, dann nehmen wir halt. Gesundheit. Alter, meine Schmiedekunst kann ich noch vergessen, gell? Das dauert noch. Allerdings kurz vor 56. Der Runemeister. Hab ich 53. Meine Alchemie, die nutz ich net, gell? Meine Redekunst, brauch ich die? Ich nutz emol. Natürlich. Dadurch ändert sich nichts. Angelfreunde. Der beschwört. Bis zum nächsten Mal. Ich hab vergessen, dass ich angeln geh. Bin ja nicht zum Fischen da. Ihr seid neu in der Stadt, was? Ganz sicher zum Angeln hier? Nein, zum Angeln bin ich nicht da. Bin ja grad zum Abkassieren da. So, jetzt möcht ich nochmal zum Jarl schauen, oder?